bist Brillenträgerin und hast keine Ahnung, wie du dich schminken sollst, ich zeig dir mit den simpelsten Tricks, wie du dein Make-up aufs nächste Level bringen kannst. Achte darauf, einen guten Concealer für eine flawless Base zu verwenden. Verwende ein gutes Setting-Puder, damit dein Concealer auch den ganzen Tag hält. Kleiner Pro-Tipp, das Setting-Puder kommt nicht nur auf unser Gesicht, sondern auch auf unsere Brille, um diese komischen Flecken zu vermeiden. Um das Auge größer werden zu lassen, verwenden wir eher hellere Farben und dabei schminken wir ganz nach dem Motto, mehr ist mehr. Um dem Ganzen nochmal ein kleines Highlight zu geben, verwende eine bunte Farbe, die zu deiner Augenfarbe passt. Selbstverständlich darf hierfür die passende Mascara nicht fehlen. Um das Gesicht unter der Brille noch etwas zu liften, kommt dir mein Pro-Tipp Nummer 2. Um den Blush perfekt zu positionieren, nehme ich meine zwei Finger. Der Daumen kommt unter meine Nase, der Zeigefinger über mein Ohr und schon kann ich mein Blush optimal auftragen. Das Beste kommt natürlich zum Schluss und das sind die Augenbrauen. Und um einen noch schöneren Augenbrauen-Effekt zu haben, füll die Lippen ganz einfach aus. Schon hast du das perfekte Brillen-Make-up.